Und herzlich willkommen zu Club Info TV. Mein Name ist Vedi und für euch bin ich auf den geilsten Partys Wienz unterwegs. Heute Abend befinden wir uns am Werner City Beach Club. Warum? Weil Elamin hat Geburtstag und lädt uns ein. Wir sind gespannt, wir freuen uns darauf und wünschen dir Elamin alles Gute zum Geburtstag. Es ist echt eine fette Party heute hier, Freitagnacht. Wir haben gerade DJ Tom Snow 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 Snow. Hallo Matt, du bist heute das erste Mal bei Werner City Beach Club? Genau, richtig. Und wie gefällt es dir? Ich muss sagen, es ist cool. Die coolsten Leute sind da. Ich bin überall kurz dabei und rede mit den Leuten. Und die Stimmung kocht gerade. Der Jojo legt auf. Es ist sehr cool. Ibiza-Feeling irgendwie. Open Air. Ich wollte es gerade dasselbe sagen. Es ist doch wie ein Ibiza-Feeling. Also besser geht es gar nicht. Liegestühle, Betten, Essen. Heiße DJs. Ja, für Wien einmalig, oder? Ich meine, es gibt ja seit einigen Jahren ein paar Sachen, aber so eine Atmosphäre. Diese Dezibelanzahl an der Lautstärke und an die DJs heute Nacht. Es sind ja 18, oder? 20. 20. 20 DJs, das muss man gehört haben. Und du bist einer davon. Genau, richtig. Bin bald dran, übrigens. Happy Best Day, Lamin. Happy Best Day, Lamin. Also, der Vienna City Beach Club ist eigentlich eine ganz lustige Location auf der Neuen Donau. Es ist wirklich nicht weit entfernt. Und die Wasserqualität ist wunderbar. Ich bin auch des Öfteren selbst hier. Und man kann da super am Nachmittag baden gehen, chillen, Volleyball spielen, gibt eine gute Küche, gute Trinks. Und am Abend, am Wochenende, Freitag, Samstag, steigen dann immer ziemlich fette Partys. Ich glaube, man kann es aus dem Video erkennen. Sternenhimmel, Donau, Skyline von Wien. Also, Murder Location, also Little Bora Bora mitten in Wien. Und es sind jedes Mal so 500, 600 Leute, freier Eintritt. Und ich glaube, das Wiener Publikum sollte mal seinen Arsch herbewegen und sich das Ganze ansehen, weil diese Partys haben Qualität. Ich habe mir den Max, den Besitzer vom Vienna City Beach Club, vom Mikrofon. Deswegen bin ich selber vom Mikrofon und sage einmal, Max, deine Location ist ein Wahnsinn. Ich sage nur eins, hier zu sein im Sommer ist das Beste, was man leben kann. Es ist Ibiza in Wien, würde ich mal sagen. Max, erzähl einmal, warum soll ich hierher kommen? Warum man im Vienna City Beach Club kommen soll, gibt es viele Gründe. Wir haben sieben Tage die Woche von früh bis spät geöffnet. Tagsüber zum Chillen, zum Relaxen, Schwimmen, gratis Beachvolleyballplätze, guten Caesar Salad, gute Cocktails und auf Nacht immer eine geile Party. Die Stimmung ist ein Wahnsinn hier, muss ich ehrlich sagen. Ich bin zum ersten Mal hier und sage, der Max macht das spitze. Die Leute sind super, lauter hübsche Frauen, das Burschen kommt alle her, weil es gibt keine besseren Frauen in ganz Wien, außer bei ihm im Club, würde ich mal sagen. Ja, das ist natürlich der nette Side-Effekt hier am Beach. Vienna City Beach Club. Also, wie ist der Vienna City Beach Club für dich? Sehr Besonderes und die Betreiber hier sind extrem bemüht. Ich habe das Gefühl, dass es sehr familiär ist, immer wenn ich herkomme, die Kellner sind freundlich. Ja, wie gesagt, das ist halt vor allem das, was mir halt so gut gefällt, das ist einfach Entspannung kombiniert mit Musik. Am Nachmittag ist es halt eher chilliger, mit Beachvolleyball und chillen und am Abend ist es halt Party, wie jetzt eh gerade voll im Gange ist. Elamin, du hast heute Geburtstag und wir haben die Überraschung für dich. Wir drehen dir dein eigenes First-Day-Video nur für dich. Also, meinen Besuchern wünsche ich, dass sie nur hier Spaß haben und einfach genauso weit machen wie jetzt. Meine Lieben, das war der Vienna City Beach Club für euch heute. Für mich ist Feierabend. Heute bin ich schon gefüttert worden, denn es gibt am Vienna City Beach Club extrem geiles Essen. Der Maxi kocht für euch. Und ja, ich wünsche euch einen schönen Abend. Eure Vedi. Und ja, ich wünsche euch einen schönen Tag, den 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 Tag